Wir, die Klasse ZC, der NMS Machtrenk, haben die Ballade Der Erlkönig von Johann Wolfgang von Goethe als Hörspiel vertont. Wir wünschen Ihnen viel Vergnügen beim Zuhören. Er reitet zu spät durch Nacht und Wind. Es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knaben wohl in den Arm, er fasst ihn sicher, er hält ihn warm. Mein Sohn, was birgst du so bang dem Gesicht? Sieh, Vater, du den Erlkönig nicht, den Erlkönig mit Kron und Schweif. Mein Sohn, es ist der Nebelstreif. Du liebes Kind, komm, geh mit mir, da schöne Spiele spiel ich mit dir. Manch bunte Blumen sind an dem Strand, meine Mutter hat man spülen gewandt. Mein Vater, mein Vater, und hörst du nicht, was Erlkönig mir leise verspricht? Sei ruhig, bleib ruhig, mein Kind, in dürren Blättern säuselt der Wind. Willst feiner Knobbe, du mit mir gehen? Meine Töchter sollen dich warten schön. Meine Töchter fangen nächtlich rein und wiegen und tanzen und singen dich ein. Komm, geh mit uns. Komm jetzt endlich. Wir wollen mit dir spielen. Mein Vater, mein Vater, siehst du nicht dort? Erlkönigstöchter und düsteren Brat. Mein Sohn, mein Sohn, ich sehe es genau. Es scheinen die alten Weiden zu grau. Ich liebe dich, mich reizt deine schöne Gestalt. Bist du nicht willig, so brauche ich Gewalt. Mein Vater, mein Vater, jetzt fasst du mich an. Erlkönig, hab mir Leids getan. Den Vater Graus, er reitet geschwind, er hält in den Armen das ächzende Kind. Er reicht den Hof mit Mühe und Not, in seinen Armen, das Kind war tot. Folgende Kinder wirkten mit Ruth Aperzei, Julian Dittinger, Virab Gombas, Marlene Groß, Alexander Grundner, Sarah Hagenmüller, Marcel Heftberger, Sabrina Horvath, Lena Hubert, Livia Lang, Alexandra Leitenmüller, Sven Mayer, Pamela Nane Agaia-Bong, Nadine Bakot, Angelina Reder, Lena Reder, Maximilian Reutner, Marie Stöttinger, Simona Trauner, Pia Unger, Nicola Wasit, Lara Weidinger und Lucia Zewer. Livia